Leute, Poolcracker Fireworks wieder am Start für euch. Heute gibt es hier mal ein nettes kleines Leuchtfeuerwerkssortiment von Keller und zwar hier das Feuertanz. Packen wir das ganze Set jetzt aus und schauen uns die Bestückung etwas genauer an. Viel Spaß dabei. So, hier seht ihr jetzt den Rest des Sets. Enthalten ist hier einmal der Vulkan Super Ätna von Keller. Ganz schönes Teil auf jeden Fall. Dann haben wir hier die Multi-Effekt-Fontäne dabei. Auch ganz cool. Dann haben wir hier auf jeden Fall noch den Vesuv von Keller. Der ist ja ein echter Klassiker. Genauso hier wie die Samba-Fontäne von Keller. Und dann haben wir hier noch die Regenbogen-Fontäne von Keller mit vier fantastischen Effekten. Dann hier noch die eigentlich kleinste Fontäne aus dem Set und zwar die Zauberbox, welche hier als bunte Fontäne beschrieben wird. Dann haben wir hier noch die Zauberflöte von Keller, auch ganz cool. Und hier noch das römische Licht von Keller in einer etwas kleineren Ausführung. Ja Leute, dann wünsche ich euch jetzt hier viel Spaß bei diesem schönen Sortiment und los geht's, viel Spaß. Los geht's hier mit der Zauberbox. Für das kleine Teil doch ganz ordentlicher Effekt. Jetzt kommt der schöne Super Ätna Vulkan. Recht ordentliche Steighöhe für das Ding. So, weiter geht's mit der Zauberflöte. Alter. Jetzt kommt hier die Multi-Effekt-Fontäne. Pfeifen und Fontäne wird das hier beschrieben. Vesuv von Keller, hoffentlich mit einer ordentlichen Steighöhe. Ja, schönes Teil auf jeden Fall. Hat auf jeden Fall hier alles gut eingeräuchert. Samba-Fontäne von Keller kommt jetzt. Auch wieder sehr schön auf jeden Fall. Regenbogenfontäne von Keller kommt jetzt. Ja Leute, bei der Regenbogenfontäne tut es mir leid. Wie man sieht, hat hier leider keine Lunte. Können wir leider nicht anzünden, aufgrund der Sicherheit. Jetzt kommt hier das kleine römische Licht aus dem Set. Ja, für das kleine Teil doch eine beachtliche Schusszahl.